Darf ich eintreten? Arrigo ist mein Name. Ich bin Chronist, Zeitenschreiber im Land der 7 unterirdischen Könige. Mentacho! Regiert das Land zur Zeit. Doch außer ihm sind da noch Barbedo, Caroto, Eliano, Lamento, Augusto, Bubala. Allesamt Könige? Samt und sonders. Samt und Seide. Aber das unterirdische Land, verzeiht, ist doch nicht sehr groß. Zu unserem Unglück. Vor langen, langen Zeiten gab's nur einen König, der aber hatte 7 Söhne, und als er starb, hinterließ er allen ohne Unterschied sein Reich, und diese hinterließen's ihren Söhnen und so fort durch alle Zeiten, und von Jahrhundert zu Jahrhundert wurden wir arm und ärmer, weil wir mit unserer Arbeit die Könige ernähren, kleiden und hofieren, allesamt. Da fand Ortego, ein königlicher Jäger, eines Tages zufällig jene Quelle. Wer davon trank, der schlief. Schlief je nach der Menge, die er trank, einen Tag, eine Woche, einen Monat oder gar ein Jahr. Alle Wasser. Und wenn er erwachte? War er wie neu geboren. So ungefähr. Tatsächlich musste er alles wieder lernen. Sprechen, laufen, den eigenen Namen, alles. Aber das ging schnell. In Tagen, Stunden manchmal. Aber was um Himmels oder eurer Höhle willen hat dieses Schlafwasser mit der Not der Menschen zu tun? Habt ihr das halbe Volk schlafen gelegt? Das Volk? Nein. Ihr habt die Könige eingeschläfert? Nein, nicht alle und zur gleichen Zeit. Reihum gewissermaßen. 6 schlafen, einer herrscht. Bis seine Zeit vergangen ist. Dann schluck, schluck, schluck. Das Wasserchen. Schläft er und der Nächste herrscht. Und das Gefolge? Die Diener und so weiter. Sie schliefen gleichermaßen. Aber wo? Die vielen Leute? In ihren jeweiligen Palästen. Dort sind Kammern hergerichtet, Betten. Man gab Acht, dass keine Mäuse sie benagten, Motten ihre Kleider fraßen. Und jetzt sind alle wach? Alle. Barbedo und Caroto? Eliano und Lamento? Arbusto, Bubala und Mentacho. Die Quelle ist versiegt, seit dieser Bilan auf seiner Flucht. Vor uns nämlich, aus der Smaragdenstadt. Durch die Wand gebrochen ist. Das Heiligtum zerstört, das Wasser verschwunden, tief im Berg. Nur ihr könnt uns noch helfen. Verehrter Arrigo, wenn ich's doch könnte. Nicht nur die Könige verlangen nach dem Wasser. Ihr versteht, das Volk leidet große Not. Diese Festivitäten kosten. Geht jetzt. Die Fee des tötenden Häuschens muss sich bedenken. Geht. Fee des tötenden Häuschens, warum sagst du das? Fürs Erste müssen wir so tun, als wollten wir's versuchen. Ich will die Quelle sehen, die Umgebung. Wenn Hof Bilan auf der Flucht von der Smaragdenstadt... Der Kellergang unter dem Turm. Vielleicht finden wir einen Weg. Einen Ausweg, Ellie. Ellie? Sie schläft. Du bist eine Leuchte, Fred. Mit diesem Hut und der Bommel. Du erst. Jeder Bergmann hat ein Licht an seinem Hut. Und ich? Du hast eine Nase. Der Leuchtstoff wird aus der Wolle der 6 Füßer gewonnen. Sie sind eure Elefanten? Elefanten? Das sind die größten Tiere, die wir haben. Freundlich, fleißig. 6 Füßer. Sind sie gefährlich? Ungezähmt, ja. Wie ich. Ruf Bilans Kleider, die er trug, als er die Wand durchbrach. Wozu braucht ihr sie? Verrat stinkt, wenn ihr zutage kommt, noch nach Jahr und Tag in meiner Nase. Hört nicht auf ihn, Arrigo. Möglich wäre doch, dass der Geruch den Geist der Quelle sehr erschreckt hat. Möglich.
Daher bat ich um die Kleider. Und falls mich friert, ist es noch weit? Der Weg ist ein Labyrinth. Man muss ihn kennen, sonst verirrt man sich. Nur Eingeweihte. Steh. Hört ihr? Das tut meinen Ohren weh. Wir sind angelangt. Hinter dem Felsvorsprung ist die Quelle, war die Quelle. Gut bewacht. Erlaubt uns bitte, ohne euch den heiligen Bezirk zu betreten. Den Wächter ruft zu euch. Ich muss sehen, prüfen, wie ich den Geist des Schlafwassers beschwören kann. Ihr befehlt. Fred und Toto, ihr begleitet mich. Und wenn der König kommt, Mentacho wollte unbedingt zugegen sein. Er soll kommen. Nur er. Allein. Ihr befehlt. Steck deine Nase in die Kleider. So, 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 so. Das tut doch weh. Dummkopf. Was riechst du? Riechen? Ich ersticke. Die Lumpen stinken. Präg ihn dir ein, den Gestank, und verschwinde. Ohne Frühstück? Ab, bevor der König kommt. Stockdunkel ist der Gang. Ach, bei deiner Nase. Gehabt euch. Glück auf. Ich will dich wiedersehen. Gesund. Was denkst du? Dass du jetzt zaubern musst. Wenn ich mich nicht täusche, naht dein Freund, der König. Dann stör mich nicht. Turabo, Furabu, Botalo, Motalo. Ist er schon da? Er steht bei Arrigo, blickt herüber. Bambara, Chufaras, Koriki, Moriki, Pikapu, Trikapu. Loriki, Joriki. Er kommt hierher. Turabo, Farabo, Totolo, Mentacho, Barbedo, Karoto, Eljano, Lamento. Faskoriki, Moriki, Loriki, Joriki. Komm zu uns. Aquas omni, zeige dich! Majestät, ich habe getan, was ich konnte. Ein Ergebnis wird sich erst in Tagen zeigen. Kann es auch ausbleiben? Ja. Wenn der Geist des Wassers sich über die sinnlose Tat Rufbilans gegen meinen Zauber wehrt. Ihr wart beeindruckend, überwältigend. Für einen König vielleicht, aber für einen Geist? Und wenn er gar nicht reagiert? Dann werde ich wirksamere Beschwörungen finden müssen. Das Tier, dieses kleine, ich sehe es nicht. Tretet näher. Näher an den Brunnenrand. Ich... Ihr müsst nicht ängstlich sein. So nah war ich der Quelle nie. Blickt hinab. Was seht ihr? Was ich sehe? Was seht ihr? Ich sehe... Das Tier. Mein Tier in seiner tiefsten Schwärze. Nur die Augen leuchten. Ja. Toto erkundet den Weg des Wassers tief im Berg. Aber der Geist wird ihm nichts tun. Er ist im... Immun. Ja. Immun, Majestät. Toto ist Tier. Das ist wahr. Aber wenn er das Wasser findet, wird es ihn einschläfern. Das ist doch wunderbar, Majestät. Dann wissen wir, dass das Wasser noch da ist und wirkt. Wie wahr? Aber wie werden wir das denn erfahren, wenn es schläft und nicht zurückkommt, das Tier? Indem es nicht zurückkommt. Das verstehe ich nicht. Das müsst ihr nicht. Ihr seid der König.